Also, ich habe keine Ahnung, ob ihr mich hört oder nicht, aber wir haben es geschafft. Wir sind bei der Walking Street angekommen. Oh. Walking Street, okay. Und ich habe irgendwas im Auge. Не вернуть обратно. Три зеленых стрелки вокруг ее шеи. Она хочет вернуть, сука, не. Ja, also manchmal ist die Musik eindeutig zu laut, um irgendwas sagen zu können. Aber so, wir kommen jetzt zum Anfang der Walking Street. Und ja, also ihr seht schon viele, viele bunte Lichter und ja, Asiaten. Oh Wunder, in Thailand hat viele Asiaten, das war ja dumm. Ja. Aber ich meine so Asiaten, Touristen, Gruppen so. Gut. Die Zeit ist jetzt noch nicht so die Party hier am voll eskalieren. Ihr seht, hier ist komplett ruhig noch. Also denke ich, ist das so der perfekte Moment für mich, um hier Videos zu machen. Hier gibt's natürlich wieder Weed überall. Oh, die sind gerade runtergefallen. Das habe ich gerade nicht auf Kamera. Ach, Digga, der kann nix, der kann nix. So, dann hier sind wir schon beim ersten Stripclub. Scheinbar mit russischen Frauen. Und da hat wohl jemand Geburtstag. In Switzerland. Funny. Das Only Weed. Auch gut. Da gibt's Eis. Ja, ich kann ein bisschen größeres Bild machen für euch. Skyfall. Sieht schon cool aus, das Gebäude. Hier gibt's viel Essen. Und ja, es gibt extrem viele Bars hier. Also wenn ihr irgendwie Bock auf habt, hier gibt's zu sehen am Laufmeter. Oh, YouTube. Ich wollte gerade filmen, was da auf dem Menü steht, aber das Menü, YouTube, das Menü enthält Pussy. Naja. Ja, also Bars direkt daneben Essen und dann gibt es die Stripclubs und dann gibt es natürlich wie nennt man die Weed Shops halt, ne? Und Burger King. Burger King gibt es auch. Moulin Rouge. Okay. Das sieht geil aus. Oh mein Gott. Guckt euch das an. Ich war da da jetzt noch nicht drin, so, ne? Aber es sieht doch geil aus. Ja, auch geil, wenn die Süßigkeiten oben auch beleuchtet werden. Das gab es in einer anderen Bar, so leuchtendes Süßigkeiten-Zeugs. Und okay, das wird wohl einer der normalen Nachtclubs sein. Ja, das gibt's ja nämlich auch. Und dazwischen auch immer mal wieder so eine gemütliche Bar, ne? So ganz normale Bar. Kein Bum Bum oder so. YouTube. Switzerland. Oh, yeah. Thank you. Und hin und wieder bieten die einem dann auch ganz problemlos, sag ich mal, ein paar härtere Drogen an. Was wollte ich sagen? Weiß ich nicht mehr. Auch gut. So, hab gerade geguckt. Hier ist einfach alles geil. Ich muss die Kamera wieder nach vorne drehen, damit ihr das alles sehen könnt. Hier oben Stamm. Ihr wisst schon. Ja, das muss ich dann später gucken, was ich später nochmal aufnehme. Dass ich da eventuell die Kamera in die andere Richtung halte. Mhm. Aber das mit den bunten Lichtern, das haben sie schon gut drauf, so psychologiemäßig. Das ist alles so verlockend, um reinzukommen, bitte. Guck dir das an, Alter. Ah, ich spitz mir wieder einen ab, Digga. So. Ja. Schon nice. Ich Ja, und die Angebote von wegen Ping-Pong-Show und so, das ist was, keine Ahnung, ist schon sicher interessant zu sehen, ne? Aber Bro, ich bin alleine hier, ich würde mir voll vorkommen wie der komplette Perversling, Mann. So, wenn du dir das irgendwie mit einem Kumpel anschauen willst, das ist ja witzig, alleine bist du einfach nur pervers. Tattoos kann man hier auch machen. Hey. Genau, und rumballern kann man hier auch, aber das sind jetzt nur so Goodies. Das sind jetzt keine echten Knallen oder so. Das Video kommt dann ein andermal. So, hier gibt es wieder welche mit Bällen abzuwerfen. Naja, guckt euch mal an, was hier alles legal zu kaufen ist. Schon nice, aber ich kann leider nichts davon mit über die Grenze. Hier haben wir auch noch Meat Shop neben einem kleinen bisschen größeren Meat Shop, neben einer winzig kleinen Bar, gegenüber einer riesigen Bar. Also riesig, ich meine wirklich riesig, ne? Da weit, weit nach hinten. Das hier, iBar, ist meiner Meinung nach bis jetzt die beste, in der ich war. Richtig nice, können wir nachher vielleicht auch noch rein. Muss ich mal gucken. Jetzt ist gerade noch so gar nichts hier. Aber ja, übrigens daneben diese Insomnia, das ist dann Nachtclub. Ein ganz normaler Club, so ein Tanzclub, ne? Wie wir in der Schweiz, Deutschland auch haben. Hier haben wir ein bisschen Live-Musik. Ja, ne? Essen gibt's natürlich in Fülle und Fülle, Bro. Hier auch noch kleine Shops wieder. So, Juwelen haben wir hier. Also Schmuckgeschäfte und so. Panda Club. Ne, Club Panda. So. Sieht cool aus, sieht cool aus. Ich schwitze immer noch wie Sau. Ich drehe jetzt die Kamera nicht um. Ihr könnt es euch ja vorstellen. Sieht immer noch aus wie vorher. Und hinten haben wir etwa noch, würde sagen, vielleicht 200 Meter oder so. Und dann sind wir am Ende. Das ist dann schon die ganze Walking Street. Irgendwas Kleines zu, ne? Futtern kann man auch jederzeit, wenn man Bock hat. Und dann direkt wieder rein in den Club. Das ist auch gut. Raus aus dem Club, rein in den Foodshop, raus aus dem Foodshop, rein in den Club. Passt. Ah, und da hinten sind auch noch die Muay Thai Klamotten und so. Und hier natürlich McDonald's. Und oh, bevor ich hier vorbeilaufe, genau, guckt euch mal hier. Für die, die auf Seafood stehen, wird's gleich geil. Für die, die das Zeug hassen, Achtung, es kommt gleich was. Das sind echt groß. Hier Oktopus, das sind Muscheln, Fische. Sorry, it's okay to film. Ja, immer erstmal nachfragen, ne? Fische kann man schon alles frisch auswählen, was man essen will. Auch wenn bei den kleinen Jungs hier nicht glaubt. Oh. Guck mal. Ja, genau, wollte sagen, auch wenn die kleinen grünen Dudes da nicht gerade appetitlich aussehen. Aber man kann sie essen, wenn man will. Oh, guck mal, hier, Garnelen. Oh, ich könnte jetzt direkt reinschlabbern, Alter. Oh, da oben sind größere, blau. Boah, hat sich wieder gereimt, aber immer wenn ich rein. Und ja, wieder auch noch. Hallo, Garnelen, Leute. Hier draußen ist kühler als da drin, Alter. Oh, Taco Bell. Hatte noch nie ein Taco Bell. Ist das gut? Hier, das Shirt habe ich mir gekauft. Das sieht geil aus. So. Dem armen Mann fehlt die Hand. Nice, nice. Einfach Taco Bell. Okay. Tja. Ja, könnte man mal probieren. Vielleicht später. Hier haben wir den russischen Touristenclub. Sieht schon auch nice aus. Hello. Ah, YouTube, I cannot film too much. But thank you, bro. Maybe later. So, wieder ganz geiles Movies, Alter. Ja, das wäre vielleicht gar nicht schlecht. Ne? Hier, was haben wir? Passionsfrucht wäre natürlich geil. Oder Mango. Mango ist immer nice. Thank you. Okay. Alles auch frisches Zeug, so, also frisches Zeug, sag ich dir. One. Yeah. Yes. Dragon. Cantaloupe, cat. Yeah, this one, okay. Thank you. So, ja, ganz geil. Dann gibt's jetzt hier erstmal einen gemütlichen Smoothie. Dann geht die Nacht dann weiter. Digga, 40 Grad ist einfach gar nichts. So. Ja, sieht geiler aus als ich. Ey, all die frischen Früchte. Also ich habe jetzt irgendwie Beeren, Melone und Drachenfrucht, glaube ich, wenn mich nicht alles täuscht. Muss dann im Video nochmal gucken, was genau das war. Aber es sah auf jeden Fall geil aus. Oh, hier drüben gibt's geile Nudeln. Hier. So sieht das Ganze jetzt aus. Nice, nice. Habe ich mir, glaube ich, genau einen doofen Betrag gegeben. Aber man kann auch einfach einen Traubensmoothie haben. Ananas. Thank you. So. Okay, ich bin glücklich. Jetzt brauche ich noch ein Plätzchen, wo ich mich hinhocken kann und den geilen Smoothie runterhauen. Und ja, wir sind jetzt, wie man da hinten sieht, dann eh gleich am Ende. Ja, das ist geil. Das hier ist ein Wienerplatz, muss ich ein bisschen. So. Okay. So, Kapuze wieder hoch. Keine Haare und so, ne? So. Dann, also in meiner Fresse eigentlich ist ein Club. Ich glaube, da könnte ich rein. Ich muss da mal fragen, die Securities, ob man da mit Kamera rein darf, aber ich denke, was ist, genau das meine ich. Genau das sieht kacke aus. So. Besser. Da kommt gerade ein bisschen, das ist interessant, ich will nach vorne. So. Ah, cool, ne? Touristen hier und genau. Ich habe gerade gesehen, so hier Werbung gegen Essen und so. Da habe ich mich gewundert, aber das hier ist das und das gehört halt auch noch zum Club irgendwie. Alter, Smoothie, richtig geil. Also im Moment ist es wieder heftig dumm mit dem Wind. So. Ja, jetzt gerade. Okay, warte. Ich mache hier kurz Ende. Ich gehe kurz ans Telefon und bin gleich wieder. Wagen. Schwitzen. Leute, wir sind immer noch an der Walking Street. Es ist jetzt 11 Uhr abends. Ich habe die letzten paar Stunden im Stripclub verbracht. Auch nice, kann ich empfehlen. Übrigens ein russischer Stripclub, auch mal was Interessantes hier. Und ich würde sagen, ich drehe für euch die Kamera mal um und zeige euch ein bisschen die Walking. So, musste kurz Tasche zumachen. Bildschirm, ja, sehr schön, sehr schön. Also, ihr merkt schon, ein paar Stunden warten und hier ist ultra die Partystimmung und das jeden Tag. Jeden verdammten Tag, Bruder. Okay, also es wundert mich, bis jetzt hat mir noch kein Rad irgendwie in die Kamera geleuchtet. Hier ja, beim Foodzeug, das habe ich ja vorhin schon gefilmt. Aber jetzt geht es ein bisschen um die Partystimmung hier. Ne? Es war vorhin alles leer, Mann. Komplett leer. Mega. Vor allem ist halt auch saugeil, ne? Hier ist so viel los, Digi. Ich habe zwar keine Ahnung, was ich labern soll, aber muss man hier eigentlich auch nicht kennen. Es gibt so viel zu sehen, Alter. Magier. Aha. Hier gibt es auch lustig, aber ich war woanders. Da steht sogar gratis Eintritt auf dem Schild. Bro, you want to be on YouTube? YouTube? Yeah, say hi. Yeah, happy birthday! I like it. Yeah. I like. What's your name? Jay. Yes, nice. Yours? Nice. Nice. Yeah. Really? Yeah. Yes, sir. Your name is Nice. Yes. Yeah, nice. Yeah. Nice to meet you. Nice to meet you, nice. Good night, man. Have a good one. Und so easy findet man Freunde hier. Einfach mal die Leute nicht ignorieren, die einem irgendwelche Bilder zeigen wollen. YouTube. Einfach mal gucken, was die so zu sagen haben, und schon findet man neue Freunde. Das ist hier völlig easy. Oh. Oysho, what the fuck, bro? Kam vorhin auch eine Frau zu mir, oh, Pussy Show, und ich so, ja, nee, passt schon, ne? Alte, die Alte sagt einfach, yeah, we have boys too, what the fuck, bro? Digga, ich mein, ja, okay, ich laufe andersrum als sonst, aber es sieht so schwul aus, Mann. Hier auch wieder so Glasläden. Darf ich nicht auf YouTube zeigen. Schon auch Wunder, wo ist da hinten? Wir nachher eigentlich zusammen gucken. Weißt du, da willst du die Leute rumlaufen, aber die laufen hier so kreuz und quer, Alter, schwanken hin und her. Es ist einfach nicht möglich. Und auch hier wieder dazwischen einfach so Kultur, Altar, wunderschön. Hier geht's einfach gut. Ah, guck mal, wir sind wieder bei Eibar. Ich mach mal kurz Pause und frag mal nach, ob ich mit der Kamera da rein darf. Okay, genau das habe ich gemeint. Am besten einfach erstmal fragen, dann gibt es keine Probleme. Da war es jetzt nicht so. Und das, obwohl es ist ganz ein normaler Club, es ist jetzt nicht irgendwie, ja, Stripclub oder sonst irgendwas. Also wirklich komplett normaler Nachtclub. Das ist hier ein bisschen so das Problem mit den Dingen, die ich euch von innen zeigen will. Ich darf leider nicht. Also die Clubs, in denen ich filmen dürfte, sage ich mal so, was ich jetzt da drin gesehen habe, ist wohl eher auf Pornhub gestattet als auf YouTube, aber ja, nicht schlecht, ne? Kann man machen. In die normalen Clubs darfst du nicht filmen, in Stripclubs und so ist okay. Okay. Oh, sorry, ich hab, ich bin Idiot. Wieder so extrem heiß, Mann. Ultra. Da gehen jetzt auch ganz viele Leute rein. Sieht auch geil aus. Da holen die Kinder rein. Auch gut, auch gut. Also ihr seht schon, das Durchkommen ist hier nicht einfach. With camera is okay? Ah, okay, cool, thank you. My bag, keep. Thank you. Open. Thank you. Thank you, brother. Thank you. Okay, also es geht doch im Club rein. ส่องไม่ต้องส่องไม่ต้องส่อง เบียร์เบียร์ช้าเบียร์ช้าเบียร์ Corona. โคโรนาเบียร์ Yeah. Thank you. Ich weiß nicht, was ihr so alles hört, deswegen komme ich jetzt hier ein bisschen nahe zu labern. Aber ja, das ist es doch. So sieht's aus. Ich habe mir jetzt ein kühles Bier bestellt und ja, ist geil hier. Kann man machen. Ich weiß ja gar nicht, wie viel Cash das ist, aber wird schon hinhauen irgendwie. Ist auch nice, hab direkt Security neben mir stehen. Ist geil. Hier oben ist noch ein Balkon, wo man laufen kann. Aber ich würde sagen, ich chill jetzt einfach mal, warte hier auf mein Bier und können wir ein bisschen nachleben. Wir sehen uns gleich wieder. Okay, ganz klar. Also, wenn du hier jetzt zum Beispiel kein Cash hast, dann kannst du ganz gemütlich mit dem Security zum ATM gehen und das ist kein Problem hier. Das ist voll easy. Geil, geil, geil. Du guckst meinen eigenen Security. Das ist auch geil. Okay. Thank you, brother. Ups, hab aus Versehen Video beendet. Der gute Mann hat das jetzt für mich geregelt, da ich habe nicht gesehen, wo ich jetzt nur einen kleinen Betrag abheben konnte. Jetzt hat der das einfach für mich gemacht. Ganz ein geiler Typ, Mann. Und ja, jetzt geht's wieder rein. Ja. Mit meinem persönlichen Security Guard. Davon auf YouTube bringen kann. Aber es sind alle angekleidet, das soll's gehen. Einfach nur chillen, wenn man. So, ah, das Mikrofon ist, glaube ich, auf der anderen Seite. Ich spreche immer falsch rein. Naja, egal. Thank you. It's 10 o'clock before I see the world. Baby, I can never turn. I need some Imagine. Keine Ahnung, wie gesagt, was ihr alles hört, aber echt ein geiler Club, Mann. Ich war ja kurz auf der Toilette, ganz komisches Erlebnis. Das sind Typen, die arbeiten hier. Also, während ich am Pissen war, kam so ein Dude von hinten und hat mir die Schulter massiert worden. Hab ich ihm gesagt, Alter, fass mich nicht an, wenn ich pisse, Mann. Aber ja, die machen das hier irgendwie, die helfen dir auch beim Händewaschen und so, man, alles Service im Klo. Das war wohl gerade das Zeichen fürs Wechseln der Tänzerin. Here we go! 5, 4, 3, 2, 1, go! Are you ready to make some sound? Are you ready to make some sound? Are you ready to make some sound? Here we go, let's have the party! Woo! Mach mal ein Bier. Bier, Bier. Also eigentlich wäre ja der Plan gewesen, jetzt nach Hause zu gehen oder zumindest die Lady zu treffen, die ich noch treffen wollte. Und wenn man schon Bier kriegt, ne? Hey, hey. Mein neuer Kumpel. Put your hands up in the air. Take your hands up, take your hands. Take your hands. Báilame como si fuera el último. Y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Immer wenn ich gehe. Thank you, bro. Okay, bro. Have a good night. Okay, So, das war Club Sun. Thank you. Have a good night. Yeah. Tomorrow my last day here. Yeah. Maybe I come back. I see. Okay. Thank you, thank you. Have a good night. So, okay, also Prinzipiell könnte man jetzt noch weiter nach hinten gehen. Aber Bro, ich bin stockbesoffen. Ich laufe schon in Schlangenlinien hier. Und ich sollte noch jemanden treffen. Ich müsste mal losgehen. So. Digga, bin ich betrunken, Alter. Scheiße, ey. Eigentlich wollte ich schon ein Bier früher gehen, aber der Typ, den ich jetzt gerade kennengelernt habe, der auch im Video war, hat so gesagt, nein, du gehst noch nicht ins Hotel, ich zahle dir erst noch ein Bier, du bleibst. Gut, habe ich jetzt runtergehext und jetzt sind wir auf dem Weg zurück. Und ja, mal gucken, ich müsste da dann mal irgendwie noch ein Ende für die Nacht finden, so. Und keine Ahnung, was noch alles so kommen wird. Okay. Hier gibt es irgendwie so Fake-Tattoos oder so. So, mal wieder ein bisschen nach vorne filmen so. Vielleicht kann man ja mal ein bisschen Opa Schrägstellen. So, gut. Okay, come here. Come here, come here. We up down, in the end, samurai below. One step closer, one gun. Huh? Oh, come here. I see you have a lot of you have been there, 500, 1,000. Wow! See, that's even better, better, better. This one's good. That's pretty much. All right, now. Quanto, to me. Yeah! Are you ready? Hey, what do you want, original or copy? Original or copy? So, gut. Weiter geht's. Vielleicht irgendwie was essen, wäre auch nicht schlecht so. Digga, hier gibt's so viel zu sehen, Alter. Weißt du was, komm. Ich weiß, wir haben nicht viel Zeit, aber ich laufe jetzt einfach mal hier durch. Eigentlich pissen müsste ich auch noch, aber ja. Mal gucken, was es hier hinten gibt. Gucken, was kommt. Könnte sein, dass ich maybe so, was die sexuelle Orientierung betrifft, hier gerade in die falsche Straße gefahren bin. Ich gehe zurück. Einfach nur so sicherheitshalber. Zurückgeschafft. Wir sind wieder an der Walking Street. Was die Clubs angeht, muss man hier schon wirklich fast wissen, wo man am Abend hin will, sonst läuft man hier ultra planlos rum. Einfach zu viele Clubs, also einer am anderen. Eigentlich wäre ich auch ziemlich hungrig so, aber passt immer. Vielleicht morgen was essen. Mal gucken. Oder vielleicht später. Ja, ganz ruhig, gemütlich. Club da hinten. So, links von mir. Wieder die T-Shirts hier sind auch ultra günstig. Guck dir das an. Das ist halt so gar nichts, Alter. So gar nichts. Aber ich bräuchte mal noch Zigaretten, deswegen kurze Pause mit Aufnehmen und so. Und ich sehe ja hübsch aus. So, also wir sind in 7-Eleven, glaube ich. Hello, one Marlboro Gold, please. Thank you. So. Die kosten hier vielleicht auch irgendwie 2 Franken oder so. So. Mega, sorry. Hab jetzt Jasmine kennengelernt. Hey! Wieder der Bruder. Nice to meet you. So. Gleich bin ich fertig. Mir hat schon meine Kollegin hier geschrieben, wo ich denn stecke jetzt. Immer noch hier, immer noch Walking Street und es ist immer noch geil. Aber ich soll, oh, guck mal, hier war ich. Hier habe ich ein paar Stunden verbracht und das war der Stripclub mit den russischen Frauen. Und hi bro! Yeah, it was really good. Also, der Club hier war richtig, richtig nice. Kann ich empfehlen. Das ist das Moulin Rouge. Kennt ihr ja vielleicht, ne? Heißt wie diese französischen Uralt-Strip-Shows. Ja, aber man sieht mehr Titten. Und hier haben wir auch Polizei am Start. Tokio, auch ein geiler Name. So, hier drin geht's auch wieder zu irgendwelchen kleinen Clubs rein. Aber es wundert mich jetzt echt, dass irgendwie niemand hier mir in die Kamera blendet oder sowas. Sieht aber einfach alles richtig nice aus. Ist die Polizei? Ja, ich bin gerade einfach so beim Rumhüpfen runtergefallen. Ist auch, kann man auch machen. So stabil sind die Dinger nicht. So, wir kommen wieder ans Ende der Walking Street. Das war's. Das ist die Walking Street. Viel zu sehen hier. Vieles, was ich nicht auf YouTube stellen kann. Und um hier problemlos durchzukommen und aufzunehmen, was ihr wollt, könnt ihr auch einfach wirklich anständig die Leute fragen, ein bisschen rumgucken, ein bisschen Respekt zeigen, dann habt ihr keine Probleme. Ja, ganz easy. Viel einfacher als bei uns, wo wenn du falsch abbiegst, bist du am Arsch. Okay. So, dann denke ich, ich kaufe mir hier noch was Kleines zu rauchen und würde damit das Video mal beenden. Ich hoffe, ihr hattet Spaß. Ich hoffe, ich konnte euch was Geiles zeigen. Von hier, von Pattaya, sorry. Oder Walking Streets. Geil. Damit, wir hören uns morgen. Ich schwitze schon wieder wie Sau, Alter. Geil. Peace.